Grüß eich, liebe Leute. Dankschee für den super Applaus. Der war ja viel lauter als das Wetten-dass-Geklatsche. Taugt mir total. Aber jetzt ist Schluss mit lustig, weil ich bin a bierernster Quizonkel und ich stell eich jetzt drei sauschwere Fragen. Und ich hoff, liebe Ratefüchse, es errats die Fragen und schreibts mir die richtigen Antworten in die Videokommentarseiten oder an mei E-Mail-Adresse, die lautet lokalcowboy@yahoo.de, lokalcowboy@yahoo.de, alles klee gschrieben. Genug der Ansage. Jetzt kommen die Quizfragen. Ah ja, kennts es das wunderschöne Plakat da sehen? Das hab ich selber entworfen, wo drauf steht Quizshow. Kennts es das sehen? Oder net? Na, hoffentlich a bissl, ne? Is lieb geworden, gell? Und auch die Zettel da hinten, gell? Schaut gut aus. Alles handgefertigt. Handgemalt, besser gesagt. Ach so, die Quizfrage. Welcher Zettel? Ah, der Frage. Wo ist weg? Der ist da. Ach so, ja. Okay. Ich schieß los. Frage 1. Was ist flüssig und blond? Die leichte Antwort. Oder net? Frage 2. Was heißt Wassersteifer auf Deutsch? Kleiner Tipp. Der Übersetzungsbegriff Nachtwächter ist falsch. So, und nun zu Frage 3, der letzten Frage. Und die ist wirklich sauschwer richtig zu beantworten. Ist das Bier ein Nahrungsmittel oder ein Betäubungsmittel? Viel Spaß beim Hirntschächern, ja? Und ich verabschied mich lauthals mit einem gesunden, diesmal ist es einmal kein Bier, also ein weißer, guter, Werbung darf ich nicht machen, woher er ist, auf jeden Fall aus dem Burgenland oder Niederösterreich. Scheißegal, wirken muss er. Also, Prost!